Ouais, ben alors content d'être de retour à la compétition. Ça faisait depuis le Supercross de Genève que j'avais pas fait de course. J'ai eu un hiver très compliqué, beaucoup de doutes. Non, c'était vraiment la merde comme on dit. C'était très dur. Mais bon, maintenant ça fait 2 semaines que je suis de retour sur la moto et puis ça se passait bien. Et ben, la semaine passée, je me suis dit, écoute, il y a 2 pilotes de Grand Prix qui sont là. Je vais aller rouler, je vais essayer de... Si je peux faire un tour avec eux, je fais un tour avec eux. Si j'arrive à rester plus longtemps, je reste plus longtemps. Et puis le truc c'est que les mecs ils vont vraiment vite. C'est vraiment impressionnant la vitesse qu'ils vont. Mais je suis content, j'ai montré de belles choses avec une moto complètement d'origine. Et puis surtout avec peu d'entraînement. Ça fait 2 semaines que je suis de retour sur la moto. Et voilà, maintenant je m'entraîne vraiment dur. J'ai envie de revenir en Grand Prix, j'ai envie de montrer que je peux être de retour. Et puis aujourd'hui c'était vraiment un bel entraînement, donc 2 fois troisième au chrono à 2 secondes d'écart, donc c'est plutôt pas mal quoi. Bon, la glace? Bien la glace, tu vois. La glace, quel goût la glace? Vanille. Allez, ciao. Bonne journée dans l'ensemble, je me suis fait plaisir en fait, ça faisait du bien de retrouver les fans suisses. Et puis ils ont réussi à garder la piste, on va dire dans de bonnes conditions. Ça a été sec depuis un petit moment, donc c'était pas évident d'arroser à chaque fois, mais j'ai trouvé que c'était plutôt cool à rouler. Et puis voilà, de mon côté j'ai tout donné. Gauthier était un peu plus fort aujourd'hui, il a roulé vraiment solide, donc c'était cool pour moi de me battre un petit peu avec lui dans les premiers tours en deuxième manche, c'était cool. Et puis après j'ai tout donné pour perdre le moins de temps possible sur lui, on va dire, donc c'était un super entraînement pour les Grands Prix. Et puis voilà, je continue à bosser sur moi, sur la moto, et puis que ça continue dans ce sens-là, c'est cool. Ouais, c'était vraiment sympa de pouvoir retrouver les fans suisses. C'est vrai qu'on n'a pas trop l'occasion de rouler ici, donc c'était top. Et puis pour nous ça tombe bien parce qu'on a un gros break avec les Grands Prix, donc c'était impeccable. Et puis un des sponsors principaux du team c'était XS, donc ils ont vraiment aussi fait le maximum pour qu'on puisse venir, donc c'était cool d'être là. Quel goût la glace? T'as parlé avec Marie toi? Abricot? Non, je sais pas si je vais manger une glace. Peut-être une crêpe, on verra. Merci, à plus. Aujourd'hui à Frauenfeld, deuxième épreuve du championnat suisse. On est venu ici avec le team Monster Energy Vilvo Yamaha Racing et sincèrement ça a été top. Une belle journée, soleil, ils ont bien hercé la piste. C'est à 300 ou 500 mètres de la piste de MXGP. Donc c'est vraiment le même ground, la même texture de sol. Et on a beaucoup testé ces derniers temps avec le team. Et vraiment aujourd'hui on a eu une moto exceptionnelle. Donc c'était vraiment constant et c'est de bon augure pour la suite. Et puis avec Arnaud, on a pu mettre du rythme dans les premiers tours, tout ça, donc c'était excellent. La piste elle a bien travaillé. J'avais un petit peu peur parce que les championnats nationaux, ici il y avait du sidecar, mais en Suisse la terre elle est tellement bonne que même avec les sidecars on n'a pas eu un terrain béton, on a eu vraiment de bonnes ornières bien défoncées. Donc non, journée positive plus. Et puis ouais, ça a même fait étrange de repacker la grille. Voilà, petite anecdote, puisqu'on a l'habitude de partir sur les grilles maintenant de départ en Grand Prix. Ici c'était de la terre, donc le bon old school, ça rappelle quelques années en avant, mais c'était top. Arnaud il m'a bien tué au deuxième départ, mais il va falloir que je rebosse ça. Ouais, ça a vraiment été top. Sincèrement on a fait 2 premiers tours bien parce qu'il était vraiment fort, il a vraiment mis du gros rythme. Et puis bon, on le sait quoi, il a la vitesse pour être devant. Arco il l'a prouvé, donc non, ça a été top. Beaucoup de respect et puis une grosse vitesse, donc c'était vraiment bon. À plus. Hallo, ja, ich bin der Mike Gwerder. Heute Montag ist für mich eigentlich tipptopp gelaufen. Das Zeittraining war nicht gerade top, bin ich 14. geworden. Aber der Rennen hatte ich einen mittelguten Start gehabt, so Top 10 im ersten Lauf. Ich konnte dann schnell Führer fahren auf den 5. Platz. Und dann bin ich auch das ganze Rennen geblieben. Und so. Im zweiten Lauf hatte ich einen Fehler in der ersten Kurve am Start. Und dann bin ich so um den 15. Platz gewesen. Dann konnte ich aber zwar schnell aufholen, bin ich auf den 5. gefahren. Am Schluss hatte ich ein bisschen Mühe mit der Hitze und der Kraft. Dann bin ich noch am Platz zurückgekehrt und bin 6. geworden. Und ich bin ziemlich happy über den heutigen Tag. Und das freut mich, ja. Ja, es ist wirklich gutes Training mit dem 52er. Es macht richtig Spaß. Und ja, liegt mir mega. Und ja,
ich freue mich schon auf die nächste Saison mit dem 52er. Ja, nachher geht es wieder zurück auf den 125er. Ja, und Sand, das nächste Rennen ist Mantova. Ja, ich denke, es kommt gut. Mantova haben wir schon zweimal gewinnen im Vorbereitungsrennen in Italien. Und ja, ich werde alles geben. Loris Freidig, dritt im ersten Lauf und viert im zweiten Lauf. Erzähl uns doch mal von deinen Läufen heute. Das erste Mal hat es schon im Zeittraining ziemlich gut angefangen. Ich bin zweit geworden. Ich war sehr wohl auf dem TÜV und auf der Strecke. Es hat ein paar gute Rillen und habe einen guten Fluss gefunden. Ja, und dann im ersten Lauf bin ich ganz gut im Start. Zweit hinter Morris. Ich konnte am Anfang gut mitziehen, gute Spuren gefunden. Gegen Ende des Rennens hat sich die Piste etwas verändert und ich habe mich nicht genug gut angepasst. Bin die gleichen Spuren fertig gefahren und bin durch das noch überholt worden von Mantovani und dann als Dritter ins Ziel gekommen. Es war grundsätzlich ein guter Lauf. Die hinter uns waren weit weg, von dem her bin ich zufrieden. Genau. Im zweiten Lauf bin ich super gestartet. Eigentlich als Erster in die erste Kurve gekommen, aber viel zu früh gebremst und bin dann durch das auf den 8. Platz hintergefallen. Ich habe dann in der ersten Runde gut überholt, bin auf den 5. gefahren. Ich war dort dann eigentlich safe gewesen, und der Morris hatte noch einen Ausfall gehabt, bin ich 4. gewesen. Und ja, gefahren bin ich ein bisschen verkrampft, habe zu viel nachgedacht, nicht so gute Linie gehabt. Und am Schluss, als der Boulard von hinten kam, habe ich nochmal so richtig gekämpft und bin ganz gute Rundenzeiten gefahren. In den letzten 5 Runden auch nochmal die Spitze hergefahren und bin dann 4. geworden. Es gibt einen Tageszweiten, das ist natürlich schön für mich, das erste Mal auf dem Podium. Und ja, ich freue mich jetzt auf das Trainieren und werde in diesem Jahr nochmal in der Schweizer Meisterschaft am Start sein und hoffe, es geht dann wieder so gut. Das klingt gut, dann wünschen wir dir viel Glück für die restliche Saison. Danke vielmals. Ja, ganz gut. Ich habe mal wieder das Rennen gefahren, bin mal wieder das Rennen gefahren. Wohl habe ich ausgelassen. Ich habe im Winter wenig gemacht. Ja, meine Prioritäten ein bisschen auf andere Sachen gesetzt, wie ja, Arbeiten, Schule, Familie und so weiter. Ja, jetzt genieße ich es einfach noch. Ich fahre die Rennen, die ich will, die mir Spass machen. Ich habe noch einen super Support von Husqvarna, wo mir hilft, mit Motorex hilft mir auch noch. Und ja, aber wirklich nur die Rennen, die ich will, wenn es schön Wetter ist und die Strecken gut sind, dann fahre ich es. Und ja, wenn ich keinen Bock habe, dann bleibe ich daheim und trinke ein Bierchen. Ja, ich werde vielleicht noch 1, 2 Rennen fahren. Ein bisschen auf meinem Ding steht noch Brock, wo ich sehr gerne fahre, weil ich die Strecke gerne habe. Ja, vielleicht auch Muri, ich weiß es nicht. Cosenay, wo eine schöne Bahn ist. Ja, ich nehme es vorzu, vielleicht fahre ich 1, vielleicht fahre ich 2, vielleicht fahre ich noch alle. Je nachdem, wirklich, ich nehme es vorzu. Genieße die Situation, dass du nicht immer musst und unter Druck stehst. Also einfach kannst du fahren, wie wir es als Kinder gemacht haben, wirklich geniessen. Und ja, das will ich jetzt. Ja, heute zusammen, wir sind hier in Frauenfeld, zweite Runde der Schweizer Meisterschaft, sozusagen mein Heimrennen und auch von KTM. Darum sehr motiviert gewesen, um hierher zu kommen, super Wetter. Bin dann noch trainieren am Mittwoch vorher und einen schweren Sturz gehabt mit der Knieverletzung, wo ich gar nicht gewusst habe, wie ich überhaupt fahren kann und ob ich fahren kann. Und darum am Morgen auch gar nicht gut zurechtgekommen, weil ich wirklich 6 Tage nur auf dem Stuhl gelegen bin und hochgelagert habe, das Bein. Und von dem her konnte ich heute gut Punkte mitnehmen. Im Training noch nicht wohl gefühlt, die Quali ist besser gegangen. Nachher im ersten Lauf, Start, alle zusammen innen dran sind eingeklemmt worden. Die es gesehen haben, wissen warum. Und es war nicht so fair alles gewesen. Auf jeden Fall bin ich dort recht gut vorgekommen, die ersten 3 Runden. Und noch an den 6. Platz einfahren. Da hatte ich ein super Feeling gehabt, aber recht viel Kraft gebraucht. Und im zweiten Lauf noch auch, der Start wieder dasselbe. Es war recht eng um die ersten 2 Kurven. Und habe mich dann erst nach einer Runde auf dem 15. Platz gefunden. Und bin dann, glaube ich, noch auf 10 gekommen. Aber mit dem Knie und alles hatte ich einfach die Spannung nicht gehabt, bis zum Schluss durchzuziehen und nochmal ein paar Plätze gut zu machen. Für die Meisterschaft war es, glaube ich, gar nicht so ein schlechter Tag gewesen. Die anderen hatten auch ihre Fehler drin gehabt. Und darum freue ich mich jetzt, um 2-3 Wochen Pause zu haben, nochmal richtig trainieren und dann ADAC Mökos und Muri wieder angreifen.
Merci zusammen. Hi guys, I'm Michael Mantovani. We are here in Frauenfeld for the second round of the Swiss Championship. The day started pretty good with the first place in the free practice. Then I didn't find a good rhythm in the time practice and I finished third. In the first moto I started not so bad, but then I was around third place in the first lap. Then I made a mistake and I passed 6, and then my comeback finished in second place. And the second moto was just perfect. I take the whole shot and I lead all the race from the beginning, so I'm pretty happy. And now I think I will do all this championship because there are no concomitation with the Italian championship. So we see you in Muri.